Ja, mein Name ist Andreas Diekmann, Pressesprecher der Feuerwehr Lage. Wir sind heute um 18:38 Uhr alarmiert worden mit dem Stichwort Feuer 3, Dachstuhlbrand, Lage in dem Brückenweg, bei Eintreffen, vorgefundene Lage. Rettungsdienst war vor Ort, hat die Person aus dem Gebäude schon rausgeholt gehabt, die beiden Bewohner, die noch Selbstversuche gemacht hatten. Ursache vermutlich Kaminbrand, erstmalig in Betrieb genommen heute. Dabei hat sich der Dachstuhl entzündet oder die Dämmung hinterm Kamin entzündet. Insgesamt waren 33 Einsatzkräfte vor Ort, die Löscheinheiten aus Lage und Hagen. Und hier bei dem Einsatz ist erstmalig auch die Fachgruppe Absturzsicherung zum Tragen gekommen, die das Dach von außen entsprechend aufgenommen haben, um die Bereiche zu kontrollieren.